so wir starten den block heute jetzt muss ich mal gucken was tanken wir denn hier die perde 95 so wir starten den block jetzt habe ich hier die halbe karre schon wieder voll mit benzin lea was hast du da für einen pulli an zeig mal den pulli ja einen moment das ist aber lea schon wie viel bier hat lea getrunken heute das ist glaube ich mein zehntes aber das liegt in den gehen weil ich polin bin gute polin ja glaubst du gleich noch ein auto und dann das ist der geile pizza rating pulli der schellmann war richtig nett die wollen jetzt gerade alles an süßkram wegschmeißen damit snack für die fahrt wir haben jetzt ein uhr oder sowas was ein schönes cappuccino wir haben jetzt ein uhr morgen müssen wir gleich gucken wir gucken ja und die alte schon richtig rillen ja normal ist die kleine korn wie viel finger zeig ich dir kompasser wir hauen alleine ab wir haben uns nämlich kino wir haben uns kino gegeben alles klar wir haben hier gratis süßigkeiten cappuccino wir haben eine betrungene lea und abfahrt abfahrt dann rein ciao wenn i was young i fell in love we used to hold hands man that was in love yeah then we grew up started to touch used to kiss underneath the light in the back of the bars yeah und liebte he didn't like me much and he didn't believe me when i said you were the one oh every day she found a way out then we looked to sneak out late she used to meet me on the east side in the city where the sun was set and every day you know that we ride through the back streets of a blue curvet baby you know i just wanna leave till night we can go anywhere we want drive down to the coast jump in the sea just sing when wir haben jetzt halb fünf und fabi hat richtig bock das zelt aufzubauen ja ich hau mich jetzt noch ja wie spät 4 uhr 55 boah schön frisch ja jetzt werde ich mich noch mal zwei stunden ins auto schlafen und dann geht es ab bis gleich morgen total verbeilt zwei stunden gepennt eigentlich wollte lea und fabi ein zelt aufbauen hat super geklappt das haben wir alles komplett gelassen und haben einfach alle im auto geschlafen hier guck mal ja jetzt fahren wir rüber zu robin schlagen noch unser camp auf und dann machen wir mal das startklar bis gleich wir bauen hier gerade unser camp auf guck mal robin macht euch schon mal sonnenschutz klar wie findest du das wetter boah wetter ist mega das ist richtig gut hier haben wir richtig aufgerüstet schöne dusche man muss sich auch mal waschen so dann ausladen jetzt das wird gut dann das wetter ist geil das strechen sich auch richtig gut aus ich bin voll müde der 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 die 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 der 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 Nix bei dir, schön sonnig. Erstes freie Training. Bon Wetter, ne? Ey, Wetter ist brutal, es ist jetzt schon so warm. Ah, pass da. Ja. Ich hab gehört, du hast irgendwas Neues so in deinem Sortiment. Ja, normal. Von meinem Schatz. Alles Liebe, mein Schatz. Zum Geburtstag gestern hab ich gekriegt meine neue Abo. Oh, da kommt auf jeden Fall gleich nochmal ein Brillenporn. Gib dir mal, gib dir mal. Jo, nochmal. Ja, wir müssen den Brillenporn aber erst machen, wenn die richtig dreckig ist. Ja, auf jeden Fall. Jetzt hab ich auch mal richtig Sicht am Start. Und ich meine 80er Jahre Oldschool Scott Brille. Ja, das passt da seine neuste Brille. Danke, Schatzi. Schatz, Schatzi. Tschüss Der Freist Training vorbei, Strecke mega, ich komme auch super gut da mit der Strecke, aber ich muss mich entschuldigen, ich weiß nicht wer es gerade war, ich glaube es war in der ersten Runde, ich habe da glaube ich fast einen richtigen Blockpass gegeben, ich hatte nämlich noch so ein Nikon auf der Bremsscheibe, ich fahre da in die Kurve rein, ich denke ok, orte dich mal hinter ihm ein, zieh die Bremse und die geht nicht und er legt schon ein, aber nichts passiert, aber sorry nochmal, sorry, ich freue mich schon auf Zeitreden. Die Bremsscheibe Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Mett at this you might get yourself shot or make me f*** you Even way I'm bustin' The end of discussion is the key mix and I'm dead Stop running Said yo, we'll bitch nothing, you make us so proud We've been wanting something that's good for a while But I'm not fooled by both the dimples on your face When we danced I felt that fit fall on your waist And you know Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501